Meine lieben Freunde, darf ich euch ganz herzlich begrüßen. Ich bin heute mit meinem Sohn und meiner Schwiegertochter unterwegs. Wir fahren jetzt erst zu dem Spielplatz in Hochstetten. Dort will ich kochen. Und danach wollen wir über Umkirch zum Mundenhof fahren und dann wieder nach Hause. Hinter dem Spielplatz habe ich diesen wunderbaren Ausblick genossen. Dort ist es ziemlich sumpfig und es blühten Sumpfdotterblumen. Das ist die Strecke, die wir gefahren sind. Insgesamt waren das etwa 17 Kilometer. An der Dreisam entlang ist es immer wieder schön zu fahren. Auf diesem Abenteuerspielplatz gibt es eine Grillstelle und es war herrlich warm dort. Rosangela hat sogar ihre Jacke ausgezogen. Die zwei Süßen. Und während die zwei da geschmust haben, habe ich gekocht. Bissele geholfen haben sie mir schon und Rosangela hat die Eier schaumig geschlagen. Ich glaube aber, es hat allen nachher gut geschmeckt. Gänseblümchen. Windbuschröschen. Sumpfdotterblume. Taubnessel. Gente, isso aqui é simplesmente lindo! Já! Oh, que lindas! Meu amor! Cookeria! Und ich weiß, du warst hier, ja? Mit Jessica muito safado! Warum? Der Kunde hat mir den Fahrrad. Ah ja, hier, genau. Ja, nein, ja. Nicht. Voilà, weißt du, was das ist? Ich weiß nicht, nein. Wasserrad. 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 Was ist das in Portugiesisch? Água? Rad.
No, ich weiß nicht in Portugiesisch. Nein. Egal, Film und die ja. Und beides damals ja. Machen, was Korb. Machen? Korb. Korb. Einkaufskorb. Ah. Sehr schön. Ai, que dia lindo! O que é isso? E binda! Es war eine helle Freude, dem Äffchen dabei zuzugucken, wie es da rumturnte. Das sind Nymphensittiche, soviel ich weiß. Und die können es genauso gut wie Manuel und Rosangela. Esel waren die ersten Tiere, die angeschafft wurden auf dem Mundenhof. Störche brüten regelmäßig auf dem Mundenhof an verschiedenen Stellen. Und hier bin ich wieder nach Landwasser abgebogen, nach links. Und Rosangela und Manuel fuhren geradeaus nach Betzenhausen. Es war ein wunderschöner Tag und ich danke euch, dass ihr mit dabei wart.
Windbuschröschen.